Ach, do geht's umme, glaub ich. Zum Großbauern. Do brauchen mer uns eigentlich aa nimmer so schnell sehen lassen. Weil do haben mer doch in der letzten Aufnahme Unruhe gestiftet. Weil mer Steckbriefe geklaut haben. So, jetzt schauen mer mal zu den Herrn Banditen. Es sind vier, seh ich. Jetzt bist du dran. Bleib stehen, du Lump! Oh, und der hat uns getroffen. Mit seinem Bogen. Gut, war nicht so e gute Idee. Die werden mer später mal erledigen. Wie schaut's denn mit die Feldräuber aus? Können mer die erledigen? Die waren doch eigentlich aa nicht so stark. Glaub ich mal. Ah ja, das geht doch eigentlich. Nichts zu holen. Dann mischen mer mal das Pack auf. Einzeln natürlich. Davon gibt's ja einige. Und natürlich fleißig die Kräuter sammeln, damit mer uns wieder heilen können. Einer bitte, nicht alle zwei. Wie jetzt? Keiner? So. Dann haben mer da drüben noch ein paar. Die Lurker lassen mer lieber noch. Mit denen haben mer ja schlechte Erfahrung gemacht. Im ersten Teil. Oh, das sind noch einige. Gut, weiter. So, der nächste Kandidat. So, langsam wird das Ungeziefer weniger. Warum sin se jetzt zwo? Spawnen die noch? Normal net. Und die nächste Stufen. Ganz gut. Das heißt, wir haben wieder Lernpunkte. Und ich glaub, wir wollten ja unsere Schwertfähigkeit ausbauen, damit wir geschickter mit dem Schwert umgehen können. So. Schluss mit den Viecher. Aha, da haben wir noch mehrer. Oh, alle auf einmal. Oh, zwo auf einmal, scheiße. Da haben wir keine Chance. Vor allem, weil die uns umzingeln. So, aber jetzt bist fällig. So, wie viel sind da noch herin? Einer. So, was gibt's da Schönes? Wacholder. Sichel. Naja, können wir verkaufen. Und Pilze. Haben wir denn eine Fackel? Oder nehmen wir halt das? Geht ja genauso. Damit wir sehen, wo wir hinlaufen. Ist das ein Ork? Ach, Untote. Oh, der steckt aber Feuer, ey. Ich glaub, das wird was Längers. Vielleicht können wir den irgendwie einzwicken. Jetzt können wir drauf einhauen. Weil grad zurückhauen tut er ja nicht. Das ist der Vorteil von den Zombies. Und es gibt nichts zu holen. 200 Lebens, EP.